Ja, hallo und herzlich willkommen bei meiner neuen Folge. Jetzt lädt sie aber noch. Also es ist jetzt auch schon wieder fertig. Aber wenn schon der Startbildschirm kommt, dann fange ich auch schon mal an. Aber es lädt ja noch, also das nervt. Ja, und jetzt fange ich auch schon mal an. Okay. Ja, Mist. Ja. Oh, ich habe Geld gekriegt. Das ist nicht gut. Ja, das ist jetzt die Werbung. Egal, dann bis zum nächsten Mal. Tschüss.